Hallo und herzlich willkommen zu einem kleinen Video zum Thema Aufrüstung für das Lenovo ThinkPad T430. Heute wollen wir den Arbeitsspeicher aufrüsten. Es ist wenig kompliziert. Erster Schritt: Was wollen wir aufrüsten? Arbeitsspeicher 16 GB. Momentan arbeitet das Gerät mit 4 GB, das heißt 2 mal 2. Und was brauchen wir? Einen kleinen Kreuzschraubendreher. Und dann legen wir mal los. Ich hatte die Bundplatte, ist relativ einfach abzunehmen. Wie gesagt, das ist eine ganz einfache Sache, also kein Problem. Und schon sehen wir den ersten der beiden RAM-Riegel. Den lassen wir einen Moment noch. Wir lösen 2 Schrauben. Wir werden nämlich die Tastatur entfernen müssen. Denn Lenovo hat es etwas gemein gemacht. Es sind nicht 2 RAM-Riegel mit einem Mal zu tauschen. Sorry, jetzt hätte ich fast was vergessen. Dann nehmen wir noch den Akku raus. Wie gesagt, die Tastatur ist hier vorne eingehängt. Einmal kleiner Schlitzschraubendreher und dann einfach mal hier von ganz vorsichtig. Also wie gesagt, bitte nicht zu schnell und nicht mit hektischen, schweren, starken Bewegungen. Einfach nach hinten drücken. Das, wie gesagt, ist fein säuberlich eingerastet. Das kann, wie gesagt, es ist alles Kunststoff. Also wie gesagt, deshalb bitte vorsichtig machen. Weil wir wissen alle, Kunststoff bricht. Und das wäre dann schlecht, wenn die Tastatur nicht mehr sauber halten könnte. So. Die Nase fast frei. So. Machen wir ein bisschen. Da hinten noch ein klein bisschen. So. Ja, das ist nicht. Also es ist nicht ganz einfach, ihr seht es. Aber wie gesagt, es ist auch nicht wirklich schwierig. Es kann eigentlich nicht wirklich viel passieren. Wir müssten ein bisschen vorsichtig damit umgehen. So, und jetzt seht ihr, es kommt. Klack. Die Tastatur liegt oben auf. Jetzt kann man 2 Dinge machen. Ich bitte ein bisschen vorsichtig machen. Die ist unten verbunden mit dem Mainboard. Ihr könnt es lösen, müsst ihr aber nicht. Hier drin sieht man es ganz dezent. Einmal abgedeckt. Ein RAM-Riegel. An der Seite ein Clip, 2 Clip. Oder ein RAM-Riegel 2 GB. Beiseite. Ist noch original verpackt. Erst einmal ordentlich geöffnet. Das ist ordentlich ist gut. So. Es ist RAM von Samsung. Beim Lenovo ein bisschen darauf achten, auf die Spannungswerte für die RAM-Riegel. Dieser Typ hat eine Spannung von 1,3 Volt. Es gibt RAM-Riegel, Kingston andere, die haben eine Spannung von 1,5 Volt. Ich habe das in den ersten Stufen probiert, habe negative Farben sammeln müssen. Der Rechner ist immer wieder abgestürzt. Kann wahrscheinlich daran liegen, nicht definitiv, aber wahrscheinlich. So, jetzt ganz einfach die Tastatur von hinten wieder anfädeln. Die Nasen nach unten, ihr seht das. Sauber wieder ein ins Gehäuse. Nach vorn. Ja, das war echt zu schnell. Also erst ein bisschen hier hinten wieder einhängen. Hier hat das jetzt ein bisschen kleiner Kunstgriff. Das muss erst hinten eingehängt sein, dann die Nasen wieder rein. Dann so. Die Tastatur einfach mal ein bisschen nach vorn mit den Fingernägeln mal in die hinterste Kante ein bisschen rein. Mal nach vorn ziehen. Sieht nicht schön aus, aber hilft. So.
drehen wieder um. Einfaches System. Clip 1, Clip 2. Er springt uns schon fast entgegen. Wir nehmen ihn wieder raus. Und der zweite RAM-Regler. Man kann ihn auch nicht falsch einsetzen. Man sieht so eine schöne feine Nase. Das heißt, hier ist eine Unterbrechung drin in der Kontaktleiste. Es ist nicht falsch zu machen, keine Angst. So, jetzt wieder die Außenkanten. Einmal Klick. Ich will jetzt nicht mal nachhelfen. Der zweite Klicker will nicht. Nach außen gezogen. Und der zweite RAM-Riegel ist auch drin. Voilà, 8 GB RAM. Jetzt setzen wir die Tastaturschrauben wieder ein. Immer dran denken, es ist ein PC. Es gibt ja immer die schöne Devise, fester ab. Das heißt, immer anziehen, bis man einen merklichen Widerstand hat und nicht weiter. Das ist wichtig, wie ansonsten sind kleine feine Gewinde. Sonst habt ihr irgendwann ein gewaltiges Problem damit. So. Akku. Und jetzt können wir das Werkzeug schön zusammenpacken. Und ihr seht ein Lenovo ThinkPad T430 mit 16 GB. Wenn Fragen sind, ich freue mich über Fragen zum Video. Ich helfe auch gerne weiter, wenn es irgendwelche Themen gibt, welche Spezifikation benötigt wird. Gerne einfach eine Nachricht schreiben. Ansonsten freue ich mich über positive Kommentare und würde mich auch sehr freuen, wenn ihr meinem Kanal folgt. Vielen Dank und einen wunderschönen Tag wünsche ich euch.